Das spanische Wort para kann erstaunlicherweise auch um zu heißen. Wann? Wenn ein Infinitiv, das heißt die Grundform des Verbes, folgt. Um zu arbeiten, para trabajar. Um zu essen, para comer. Para ver, um zu sehen. Para verlo, um es zu sehen. Para no verlo, um es nicht zu sehen. Para ya no verlo, um es nicht mehr zu sehen. Und manchmal ist unser deutsches zu mitten im Verb. Lass dich davon nicht irritieren. Um mitzumachen. Para participar. Um abzuwarten. Para esperar.